Der Giel aus der Stadt hat in den Ferien auf dem Land Kühe im Stall genau angeschaut. Was fressen die, wenn sie ja gar nichts fressen? Hat er gefragt. Wenn sie einfach da liegen und ständig irgendetwas käuen. Kühe sind eben Wiederkäuer, hat ihm der Vater gesagt. Wiederkäuer? Was sind Wiederkäuer? Eben Tiere wie Kühe, die alles, was sie fressen, gleich runterschlucken und dann, bevor sie es verdauen, nochmal aufworgen, fürs noch alles gerechtem zu käuen, eben zu wiederkäuen. So können sie das Gras oder das Heu in ihrem Magen dann besser verdauen. Mit der Antwort war er zufrieden gewesen, der Gil. Einmal bis zum Zwieri. Dann hat er in Äpfel gebissen, ein bisschen dran rumgecatcht, bis fast zum Gräubscheinen und hat plötzlich gestrahlt und gesagt, er könne es jetzt so. Ein bisschen vom Äpfel hat er nur ein bisschen runtergeschluckt, dann geht wieder raufgeworgen und eben wieder gekäut. Es ist gegangen, hat er gesagt und gestrahlt und gefragt, sind ja die Menschen Wiederkäuer? Nein, hat ihm der Vater gesagt. Aber eigentlich hätte er mal Ja sagen. Es gibt ja auch Menschen, die Wiederkäuer sind. Solche zum Beispiel, die gäng wieder das Gleiche erzählen. Die gleichen Behauptungen, die gleichen Witze, die gleichen Vorurteile. Auch die Politiker, die statt auch mal andere Meinungen zu bedenken und selber ein bisschen nachzudenken, weil man sie vielleicht so oder so sehen können, gäng nur wiederkäuen, was ihnen die von der Partei vorkäuen. Aber das, was ich jetzt hier erzählt habe, das dürfte weder weit noch ein bisschen wiederkäuen.